Hallo, du höhener Fuchs, hallo hallo, ja, du gehst deines Weges und ich geh auch meines Weges, na, ja, Fuchs. Hallo, Fuchs, hallo, na du, ja, so ein schönes Tier, hallo, ich hoffe, du findest auch was zu essen. Da läuft der Fuchs, am Nordhafen, mitten in Berlin, am helllichsten Tag.